Manchmal scheint uns alles falsch und traurig, wenn wir schwach und müd in Schmerzen liegen. Jede Regung will zur Trauer werden, jede Freude hat gebrochene Flügel. Und wir lauschen sehnlich in die Weiten, ob von dorther neue Freude käme. Aber keine Freude kommt, kein Schicksal je von außen uns. Ins eigene Wesen müssen wir, vorsichtige Gärtner, lauschen, bis von dort mit Blumen an Gesichtern neue Freuden wachsen, neue Kräfte.